Es ist eine herbe Klatsche für die Bundesinnenministerin Nancy Faeser. Das Bundesverwaltungsgericht hat in einem Eilverfahren das Verbot des rechtsextremen Kompakt-Magazins aufgehoben. Vor rund einem Monat kam es bundesweit zu Razzien. Dabei durchsuchten Beamte die Geschäftsräume und den privaten Wohnsitz von Kompakt-Chef Jürgen Elsässer. Das Magazin wurde 2010 gegründet und wurde vom Verfassungsschutz als gesichert rechtsextrem eingestuft. Es gilt als Sprachrohr der neurechten Bewegung. Eine endgültige Entscheidung über das Verbot wird im Hauptverfahren fallen. Weiter zu Philippa Vögeding. Philippa, welche Folgen hat dieses Urteil? Dennis Yücel, der Autor und Kolumnist, sagte bei uns schon im Juli nach diesem Kompaktverbot, dass Moral und Recht verschiedene Dinge sind. Damals ahnte er schon, dass eine Klage von Kompakt gegen dieses Urteil Recht bekommen könnte. Und jetzt ist es tatsächlich soweit, zumindest erst einmal vorläufig, bis dann im Hauptsachverfahren das auch endgültig bestätigt werden könnte. Und bis dahin sind das für das Magazin Kompakt erstmal gute Nachrichten, denn bis dahin dürfen sie höchstwahrscheinlich weiter erscheinen. Aber blicken wir erst einmal auf das Urteil der Richter des Bundesverwaltungsgerichts. Wie kann denn dieses Urteil jetzt eigentlich kommen, fragt man sich vielleicht. Die Richter, die haben betont, dass es hier erhebliche Zweifel daran gibt, dass die Passagen, die grundrechtsverletzenden Passagen im Magazin Kompakt, vor allem mit Blick auf Presse- und Meinungsfreiheit, wirklich prägend genug sind. Sie betonten zwar auch, dass hier das Vereinsrecht schon das richtige Mittel waren. Andererseits ist es bei Kompakt eben auch so, dass ja deren Hauptaufgabe oder deren Hauptberuf ja war in dieser Gesellschaft, dass sie eben Print- und Online-Medien machten. Und gerade in so einem Fall, bei so einem Verbot, muss man dann eben Presse- und Meinungsfreiheit deutlich schwerer gewichten und betonten dementsprechend, dass man hier ein Verbot auch anders auf den Weg bringen könnte, indem man zum Beispiel für presse- oder medienrechtliche Maßnahmen sorgt oder zum Beispiel auch für Veranstaltungsverbote oder ähnliche Maßnahmen. Insgesamt weiß man jetzt noch nicht genau, wann das Hauptsachverfahren stattfinden wird, wie lange das Ganze sich noch hinziehen wird. Doch man kann schon damit rechnen, dass das jetzt noch mindestens ein paar Monate dauert, bis es hier eine endgültige Entscheidung gibt. Und bis dahin ist es, wie gesagt, so, dass das Magazin weiter erscheinen darf. Philippa, danke schön für die Informationen.